Eltern damals erzählen, dass man krank ist, obwohl man es nicht war, hat nie funktioniert. Egal, was ich versucht habe, wirklich egal was. Wenn ich krank war, meine Mami so: „Ah, du bleibst daheim.“ Sie hat sofort gemerkt. Sobald sie aber gecheckt hat, ja, da ist irgendetwas faul, hat es entweder geheißen: „Max, was hast du für eine Prüfung?“ Oder: „Okay, wenn es dir wirklich so beschissen geht, dann gehst du in die Schule und sagst dem Lehrer dann während der Stunde, okay, es geht dir wirklich schlecht, und dann kommst du heim.“ Meine Mama hat genau gewusst, was sie macht. Ich habe mich doch nicht getraut, dem Lehrer zu sagen: „Entschuldigung, mir geht schlecht, darf ich heim?“ Bro, ich habe mich das nicht getraut. Eltern allgemein sind Füchse, wirklich. Das ist crazy. Das ist natürlich positiv, ich liebe dich, Mami. Also. Oder aber auch etwas, was ich noch gehört habe und das ganz, ganz oft war: So: „Mami, Mami, mir geht's nicht gut, mir geht's nicht gut.“ So: „Max, gib mir dein Handy da, komm. Wenn du schon daheim bleibst, dann hast du auch kein Handy.“ Ich so: „Fuck.“ Ich so: „Fuck, wie findet sie das immer raus, hä?“ Aber anhand von was machen die Eltern aus, dass ich krank bin oder nicht? Habe ich so schlecht gelogen, Mami, oder was? Also ich werde jetzt nichts sagen, aber ab und zu ein Französisch-Test hat schon funktioniert. Aber damals hat es also Leute gegeben bei mir in der Schule, die haben so bei Husten und nur so leicht im Kopfweh einfach nicht mehr in die Schule kommen. Hätte ich meiner Mutter erzählt damals: „Oh Mami, ich habe so ein bisschen Kopfweh“, meine Mutter würde sagen: „Und jetzt?“ Wirklich, das ist wie so: „Mami, ich bin krank.“ Sie so sagt so: „Nein.“ Ich so: „Mal, ich habe mega starken Husten.“ Und sie so: „Oh, ja, egal. Da ist der Weg zu der Schule, los.“ Und ich bin immer so: „Alter, bist du wirklich nicht in die Schule gekommen? Du hast ja nur Husten.“ Und sie so: „Ja, aber voll schwere Husten.“ Und ich so: „Ist meine Mutter jetzt die Böse?“ Wer kennt die? Schreibt mal in die Kommentare, habt ihr auch so Schüler gehabt bei eurer Klasse? Oh man, good old times, Alter, ich schwöre auf alles. Heutzutage einfach nur Chef WhatsApp schreiben.